Du kämpfst gerade mit Rückenschmerzen, hast das Gefühl, dass du durchbrichst und vielleicht tut dir seitlich an der Hüfte weh und auch an der Leistengegend. In diesem Video erfährst du einen Grund, der diese Beschwerden verursachen kann, welche Übungen dagegen effektiv sind und bleib dran! Zum Schluss erkläre ich dir, was du unbedingt vermeiden solltest, damit deine Beschwerden nicht noch schlimmer werden. Rückenschmerzen können verschiedene Ursachen haben. Eine mögliche Ursache für diese Beschwerden kann eine Überreizung sein in dem Bereich von den 12. Brustwirbelkörper. Dieser Bereich spielt eine sehr wichtige Rolle bei der Kraftübertragung von den Schultergürtel auf den Rumpfbereich. Außerdem ist dieser Bereich von der Brustwirbelsäule auf der Lendenwirbelsäule besonders mobil. Überlastungen in dem Areal können die Nerven, die jetzt da raustreten, reizen. Wenn diese Nerven dann gereizt sind, treten die Symptome auf dem Versorgungsgebiet von dem Nerv. Und die Nerven, die hier raustreten, versorgen dann den Bereich über das Gesäßmuskulatur, das heißt tiefer den Rücken, seitlich auf der Hüfte und auch vorne in den unteren Bauch- und Leistengegend. Manche Patienten glauben auch, dass sie eher Beschwerden von den inneren Organen haben, weil die Beschwerden so tief sind. Studien haben gezeigt, dass die Übungen und Haltungen, die den Druck auf den hinteren Anteil der Wirbelkörper reduziert, gut sind für die Schmerzlinderung für diese Krankheitsbilder. Und wie reduzierst du jetzt den Druck auf den hinteren Anteil? Ganz einfach, indem du deine Lendenwirbelsäule abflachst. Das heißt, du gehst von dem Hohlkreuz weg und sorgst dafür, dass deine Lendenwirbelsäule eher abgeflacht wird. Diese Abflachung erreichst du dann, wenn du das Becken zu dir nach vorne kippst. Dadurch, dass das Becken jetzt halt nach vorne gekommen ist, wird den hinteren Anteil von den Wirbelkörper, da gewinnst du jetzt an Kraft, was die Reizung auf den Übergang jetzt reduzierst. Und wie genau du das am besten hinbekommst, zeige ich dir in diesen beiden Übungen. Wenn dir dieses Video gefällt, abonniere meinen Kanal, um mehr solche hilfreiche Tipps zu bekommen, wie du deinen Schmerz lindern kannst, deine Beweglichkeit verbessern kannst und deinen Alltag besser und schmerzfreier bewältigen kannst. Für die erste Übung brauchst du lediglich irgendwie ein Möbelstück, wo du danach vorne deine Hände abstützen kannst. Du beginnst die Übung im Stehen. Deine Füße sind jetzt parallel nach vorne, hüftbreit auseinander. Jetzt versuchst du erstmal die Knie leicht nach außen zu drehen. Nur eine ganz leichte Anspannung. Und das Wichtige kommt erst jetzt. Du kippst das Becken zu dir ran und dadurch sollte deine Lendenwirbelsäule jetzt erstmal abgeflacht werden. Du bringst deine Hände nach vorne und beugst die jetzt von der Hüfte aus vorwärts, bis deine Hände auf das Möbelstück jetzt runterkommen. Behältst ganz bewusst diese Kippung vom Becken und gehst jetzt mit dem Rumpf tief nach unten. Das Ziel dabei ist jetzt, dass du deinen Rumpf zwischen deine Arme bringen kannst und dass deine Lendenwirbelsäule entweder mindestens gerade, noch besser wäre, wenn sie hier in dem Bereich eine kleine Buckel macht, weil da bist du dich sicher, dass den hinteren Anteil der Wirbelkörper, wo die Gelenke sind, dass da auseinander geht und ein bisschen mehr Platz für den Nerv geschafft wird. Du bleibst in dieser Haltung für ungefähr 5 Sekunden, richtig die Gesäßmuskulatur anspannen, das Becken noch weiter zu dir ranziehen und dann langsam wieder hoch und die Arme wieder nach unten. Das Ziel ist genau, mehr Platz auf den hinteren Anteil der Wirbelkörper zu schaffen. Genau da, wo der Nerv jetzt rauskommt. Und diese Übung solltest du mindestens 5 bis 10 Mal wiederholen. Bei jeder neuen Wiederholung versuchst du dann noch tiefer mit dem Rumpf zu gehen. Denke daran, zuerst das Becken zu dir rankippen, deine Hände kommen nach vorne und dann beugen an der Hüfte. Ganz gerade, die Knie sind nach außen gedreht,
Das Gesäßmuskel ist angespannt, dein Kopf ist zwischen die Schulter und dein Rumpf bildet eine Gerade. Und dann langsam wieder hoch. Und das ist unsere erste Übung. Bei der zweiten Übung brauchst du entweder ein Gurt oder ein Bademantelgurt. So. Und das sollst du dir jetzt halt ungefähr auf der Höhe von deinen letzten Rippen hinlegen. Das ist relativ hoch. Das machst du jetzt einmal quer. Ja, fixierst es jetzt ganz bewusst mit deinen Händen und gehst dann in Vierfüßlerstand. Wichtig dabei ist es, wenn du jetzt hier bist, diesen Gurt, der muss ganz schön straff sein. Deine Füße sind aufgestellt, deine Hüfte und Knie sind in 90 Grad. Und jetzt ziehst du nach vorne mit deinen Händen so, dass der obere Anteil von deiner Brustwirbelsäule jetzt fixiert ist. Und dann als erstes das Becken wieder zu dir kippen. Und dann versuch mal nach hinten zu gehen mit deinem Gesäß. Halte aber dagegen mit den Händen den Gurt ganz doll fest, damit den oberen Anteil, das heißt die Brustwirbelsäule, fixiert bleibt. Und mit dieses Kippen plus nach hinten gehen, schaffst du dann wieder Platz zwischen den Wirbelkörper. Gehst so weit nach hinten, bis es für dich angenehm ist, bleibst da so ungefähr 3 Sekunden und dann langsam wieder zurück. Wieder den Gurt ein bisschen fester machen, nicht wegrutschen lassen, das Becken zu dir kippen und dann Gesäß Richtung Hacke nach unten kommen. 3 Sekunden bleiben und langsam wieder zurück. Und auch diese Übung solltest du jetzt mindestens so 8-10 Mal wiederholen. Diese Reizung an der Nerv passiert hauptsächlich, weil eine Überlastung bzw. eine Überstreckung zwischen der Brustwirbelsäule und der Lendenwirbelsäule hast. Das heißt, alle Haltungen, wo du eher in die Überstreckung reingeht, wird dafür sorgen, dass deine Beschwerden noch schlimmer werden. Deswegen solltest du versuchen, ganz bewusst, wenn du in der Überstreckung arbeiten musst, zuerst das Becken zu dir ranziehen, die Bauchmuskulatur anspannen und erst dann den Rücken strecken. Dadurch sorgst du dafür, dass der Druck auf den hinteren Teil weniger wird und dein Nerv genug Platz hat und nicht weiter gereizt wird. Ich hoffe, dieses Video hat dir gefallen und dass du mit den Übungen auch deine Schmerzen lindern kannst. Probier es mal aus und wir sehen uns beim nächsten Video. Tschüss!